Das ist MJ Update, heute mit der 32. Folge und heute gibt es alle Michael Jackson News der letzten Monate, die ich noch nicht in einer MJ Update Folge, egal welcher Art, besprochen habe. Also ganz viele Michael Jackson News und es geht direkt los. Hallo zusammen, ich bin euer Harry und ihr seid bei MJ Update bei Harry, der ersten regulären MJ Update Folge in 2025. Das ist jetzt mittlerweile die 32. Folge, die ich zähle. Die letzte richtige News-Folge gab es letztes Jahr im April. Da hatte ich die Monate Januar bis April verarbeitet. Im Sommer gab es ein News-Spezial mit dem Titel Sie haben gesagt. Da habe ich ganz viele News von Prominenten oder Künstlern oder Menschen, die mit Michael Jackson zusammengearbeitet hatten, die Anekdoten erzählt haben über die Zusammenarbeit, schon veröffentlicht. So gab es schon immer mal wieder News und natürlich in den regulären, MJ-Update-Folgen des Jahres, da habe ich natürlich auch immer wieder wichtige News verarbeitet oder habe auch News als Themenfolge genommen, sodass ihr letztes Jahr in den Folgen auch immer wieder News erfahren habt. Aber es gibt einige News, die ich noch nicht besprochen habe und da legen wir heute den Schwerpunkt drauf. Also alle News des letzten Jahres, die ich noch nicht in einer MJ-Update-Folge besprochen habe, gibt es jetzt. Und wir starten gleich. Dafür muss ich mir mal wieder die Brille aufsetzen. Ich fange an mit dem Biopic. Zum Biopic selbst gibt es viele News und ich habe mir jetzt erstmal die wichtigste News rausgesucht und zwar wurde der Start verschoben. Ich denke mal, die meisten werden das mitbekommen haben. 18. April 2025 sollte Michael, der offizielle Biopic, anlaufen. Das wurde aber jetzt leider verschoben auf Oktober. 3. Oktober soll jetzt der Start sein, am Tag der Deutschen Einheit. Ja, wird es die internationale Premiere in den USA geben. Ob das auch der deutsche oder der europäische Startschuss sein wird, das werden wir sehen. In den USA vertreibt Michael Lionsgate, was ja auch die Produktionsfirma des Films ist, die ja auch das bekannte Freddie Mercury Biopic gemacht haben, Bohemian Rhapsody. Und international wird das von Universal vermarktet. Und es gibt jetzt noch kein offizielles europäisches oder deutsches Release-Datum für Michael, aber es ist stark davon auszugehen, dass der Kinofilm international am gleichen Tag weltweit veröffentlicht wird. Es ist davon auszugehen, dass Michael ein Blockbuster wird. Also ich gehe davon sehr stark aus, dass eben der 3. Oktober auch der europäische Veröffentlichungsdatum sein wird. Ja, das zum Biopic. Er wurde verschoben. Begründung wurde genannt, er ist noch recht früh in der Produktion und es wäre einfach zu früh, ihn im April zu veröffentlichen. Und man wollte sich lieber noch das halbe Jahr geben, um eben alles perfekt auszuarbeiten, was auch immer dahinter steckt. Ich glaube, im Detail ist man da gar nicht gegangen, was da noch korrigiert werden musste. Aber es spricht auf jeden Fall dafür, also ich persönlich sehe es positiv an, dass der Start verschoben wird, damit es auch wirklich ein guter Film wird, der in jedem Bereich ausgearbeitet wird. Das war jetzt gerade alles zum Biopic. Als nächstes gehe ich auf Unveröffentlichtes ein. Im 2025, am 3. Mai, gab es unveröffentlichte Fotos von Michael aus Südafrika. Sie stammen aus dem Jahr 1997 und zeigen ihn mit diversen Freunden, aber auch mit seinen Kindern. Auch die Casio-Familie ist dabei und Oma Barty, also verschiedene Freunde von Michael und der Familie sind dabei. Und ja, die sind auf einer Yacht unterwegs und diese Fotos wurden letztes Jahr im Mai veröffentlicht. Ich blende sie hier natürlich ein. Ebenfalls im Mai, Ende Mai, 30. Mai, hat Stan Winston, der Regisseur vom Ghost Musikvideofilm, ein Foto veröffentlicht, das Michael und Stan Winston am Set vom Ghosts Video zeigt. Auch das wurde neu veröffentlicht. Im Oktober hat Barry Sonnenfeld, der Regisseur von der Addams Family 2, in einem Interview bestätigt,
dass der Vertrag mit Michael unter Dach und Fach war. Also damals sollte Michael Jackson ja für die Fortsetzung der Addams Family, ich glaube in verrückter Tradition, und die Fortsetzung, weiß ich gerade gar nicht mehr, wie die hieß, dafür wurde Michael Jackson angefragt, ob er den Soundtrack machen wollte, und der Vertrag für diesen Soundtrack und für ein Musikvideo wurden damals unterschrieben, und es wurden schon Kulissen gebaut. Michael war aber terminlich sehr stark eingespannt, auch wegen seiner Dangerous Tour. Die Kulissen für das Video hat man sogar nach Japan gebracht, und Michael sollte daran dann weiter drehen oder weiter arbeiten. Als dann allerdings im Sommer die Anschuldigungen gegen Michael aufkamen, wurde das Projekt dann auch sehr schnell fallen gelassen. Aber der Regisseur hat bestätigt, dass es definitiv einen Vertrag gab, der unterschrieben war, und es war alles unter Dach und Fach, um dieses Projekt zu veröffentlichen. Der Song, der dafür herumschwirrt, der für diesen Film gedacht war, für den Addams Family Film, war Family Thing. Und der wurde später, so vermuten viele, auf Blood on the Dance Floor History in the Mix veröffentlicht, und zwar unter dem Titel Ghost. Das heißt, Ghost soll wohl tatsächlich eine Weiterarbeit an Family Thing sein, sodass wir ihn letztendlich doch veröffentlicht bekommen haben und dass wir ihn letztendlich doch hören können. Es soll aber auch Demo-Versionen von Family Thing geben, die wahrscheinlich noch ein bisschen anders sich anhören, wie das ja häufig bei Demo-Versionen so ist. Unter Unveröffentlichtes fällt auch ein Video, was The Dietmar Collection veröffentlicht hat. Er hat ja dieses Buch rausgebracht, The Dietmar Collection. Er hat wohl eine der größten Privatsammlungen der Welt von Michael Jackson Erinnerungsstücken. Er hat ein Buch veröffentlicht. Letztes Jahr war das schon, oder schon im Winter 23. Und in dem Buch zeigt er eben seine komplette Sammlung. Ich habe das Buch auch schon mal in den Händen gehabt, schon mal rumgeblättert. Ich habe es aber noch nicht in meiner Sammlung. Es ist wohl sehr sehenswert. Es kostet 40 €, ist überall zu bestellen. Er hat aber jetzt auf seinem YouTube-Kanal ein Video veröffentlicht, wo er Originalskizzen eines Freizeitparks veröffentlicht hat, die aus Michael Jacksons Archiv stammten. Daran ist er irgendwie gekommen. Und unter Kingdom Entertainment waren ja Ende der 90er die Zusammenarbeit mit einem Prinzen, ich weiß gerade den Namen auswendig nicht, und in dieser Kooperation hat Michael Pläne für einen Freizeitpark veröffentlicht oder hatte Ideen für einen Freizeitpark, die wurden nicht veröffentlicht, aber in der Dietmar Collection wurde das jetzt veröffentlicht. Und die zeigen Skizzen für einen Peter Pan-orientierten Vergnügungspark, den Michael damals in Polen bauen wollte. Und ich erinnere mich noch, damals gab es mal eine Phase, wo der Angel Michael Jackson Hardcore Fanclub eine Reise nach Polen geplant hatte, wo eben Michael wegen einem Vergnügungspark eben Investoren, Politiker und wen auch immer man da so treffen muss, um einen Freizeitpark zu eröffnen. Also einen Geschäftstermin hatte Michael in Polen geplant, und der Angel Michael Jackson Fanclub hatte damals eben eine Fanreise organisiert, wo eben alle auch nach Polen reisen sollten. Die hatten damals so Busse gemietet, und wir wären da von Essen aus losgefahren nach Polen, um eben Michaels vor Ort zu supporten. Aber als wir schon auf den Weg nach Essen waren, gab es die Rundmeldungen, damals per SMS, dass alles abgesagt ist. Die Reise wurde abgesagt, und es heißt auch, dass Michael schon auf den Weg war. Er war sogar in Frankfurt schon, und in Frankfurt sollte er umsteigen. Er wurde da auch von Fans gesehen. Und dann ist er wieder zurückgeflogen. Also letztendlich aus unbekannten Gründen kam es nicht zu diesem Treffen, und es wurde wohl sehr kurzfristig alles abgesagt rund um Michael in Polen. Und diese Skizzen für diesen Vergnügungspark, der eben dort geplant war, der wurde jetzt bei The Dietmar Collection veröffentlicht, und es ist ganz interessant zu sehen, was für Ideen und Visionen Michael dort hatte, und er soll wohl an diesen Skizzen auch selbst mitgearbeitet haben.
Weitere unveröffentlichte Fotos von Michael sind am 19. November im Umlauf gekommen, und zwar der Fotograf Steven Whitsett, der Michael bei dem Scream-Video, aber auch You Are Not Alone-Video fotografieren durfte. Er hat sozusagen, ja, er hat immer mal wieder Bilder in guter Qualität gibt er frei und hat sie zum Beispiel für die Kingvention, hier dieses T-Shirt, das ich anhabe, das ist auch eine Aufnahme von ihm, hat er veröffentlicht und stellt dort ja diese Aufnahmen, die er gemacht hat, auf unterschiedlichsten ja, Convention oder Michael Jackson Veranstaltungen zur Verfügung. Und er hat jetzt im November mitgeteilt, dass er eben auch weitere Aufnahmen veröffentlicht und die auch zum Verkauf anbietet. Da müsste man sich auf seiner Internetseite umschauen und dort kann man sich sicherlich das ein oder andere seltene Michael Jackson Foto oder das bisher unveröffentlichte Michael Jackson Foto, das aus diesen Sessions stammt, kaufen. Und eben diese Person hat eben auch verschiedene Fotos veröffentlicht, die bisher unbekannt waren. Die letzte Meldung, die unter die Kategorie Unveröffentlichtes reinfällt, das ist aus Dezember. Da gab es die Meldung, dass im San Fernando Valley ein Lagerraum aufgeräumt wurde und dort hat man Masterbänder oder Kassetten gefunden, auf denen unveröffentlichte Michael Jackson Songs waren. 12 Stück an der Zahl, zum Beispiel Don't Believe It, Seven Digits, Can't Come Back, Son of Thriller, Truth or News, She's Got It Baby, All the Truths You Need, Call It Off, Man in Black, Work That Body, A Pretty Face, To Satisfy You, Pressure und Serious Effect. Ein paar dieser Songs gibt es schon. Auf YouTube kann man sich die anhören. Die wurden mal geleakt, wie Work That Body zum Beispiel. Von Seven Digits gibt es zum Beispiel nur eine ganz kurze Instrumentalversion. Ich glaube auch Man in Black gab es in ganz schlechter Qualität, auch Snippets, Serious Effects glaube ich auch. Und 4 Songs waren mir jetzt auf jeden Fall bekannt, den ein oder anderen von euch vielleicht auch noch ein paar mehr. Und ja, und das Besondere war, die wurden halt gefunden und derjenige, der sie gefunden hat, wollte sie jetzt verkaufen oder hat sich Gedanken gemacht, wie er das verkaufen könnte. Aber der Michael Jackson Estate hat sich noch rechtzeitig gemeldet und mitgeteilt, dass all diese Songs denen bekannt sind und dass es sich bei diesem Fund nicht um die Original-Masterbänder handelt, denn die sind beim Michael Jackson Estate bereits im Besitz. Das heißt, all diese 12 Songs hat der Michael Jackson Estate und könnten auch irgendwann in irgendeiner Art und Weise veröffentlicht werden. Ja, da sind wir mal gespannt, ob die irgendwann mal kommen. In der nächsten Rubrik geht es um allgemeine News, die sich nicht so wirklich irgendwie in eine Kategorie fassen lassen. Und da habe ich einmal eine Meldung aus August. Mitte August gab es die Meldung, betraf die Serie Skeleton Crew. Da wurde eine Figur aus dem Michael Jackson Disney-Film Captain EO aufgegriffen. Jedenfalls sieht sie ihr sehr ähnlich aus. Und zwar dieser Weltraumelefant Fuzzball wurde hier in dieser neuen Netflix-Serie ist das, glaube ich, oder Disney Plus-Serie, kenne mich da gar nicht mit aus. Ja, und damit taucht eine Figur im Star Wars-Universum auf, die eigentlich ihren ersten Auftritt bei Captain EO bei Michael Jackson hatte. Ob das jetzt wirklich so ist, dafür bin ich da viel zu wenig im Thema drin, aber die Meldung ging halt rum und deshalb teile ich sie hier mit euch. Ebenfalls im August gab es die Olympischen Spiele, da habe ich auch noch gar nichts drüber gesagt. Ja, bei den Olympischen Spielen gab es mehrere Möglichkeiten, wo auch Michael Jacksons Musik verwendet wurde. Unter anderem ist mir da sehr stark in Erinnerung das Team USA. Und zwar beim Unterwasser-Synchronschwimmen haben sie auf Michael Jacksons Smooth Criminal zum Beispiel unter Wasser den Moonwalk gemacht. Aber das war nicht der einzige. Es gab, glaube ich, insgesamt 5 verschiedene Teilnehmenden, die in verschiedensten Disziplinen auch zu Michael Jacksons Musik getanzt, gesprungen. Ich kenne mich da überhaupt nicht. Ich bin überhaupt nicht in den Sportthemen drin. Aber ich fand es richtig cool, das so zu sehen. Und ich weiß noch, diese
Unterwasser-Performance von Smooth Criminal, die hat sich bei mir eingebrannt. Und ich weiß auch noch, dass so eine Turnerin mit so einer Schnur auch irgendwas mit Michael gemacht hat. Eiskunstlaufen war, glaube ich, auch. Also es gab auf jeden Fall jede Menge. Ist jetzt auch schon lange her, um sich da so genau dran zu erinnern. Ich blende das hier einfach an passenden Stellen ein. Ja, und wir können Michael wieder feiern. Am 29. Oktober wurde die neue Forbes-Liste, die mit den Namen trägt The Highest Paid Dead Celebrities of 2024. Also die toten Künstler, die die höchsten Einnahmen letztes Jahr erzielt haben, hat Michael Jackson wieder angeführt auf Platz 1. Er hat 600 Millionen eingenommen und ist damit unangefochten auf Platz 1 der bestverdienenden verstorbenen Künstler. Auf Platz 2 ist Freddie Mercury von Queen mit 250 Millionen Einnahmen. Dr. Seuss, der Kinderbuchautor, der unter anderem The Grinch geschrieben hat, der hat auf Platz 3 75 Millionen eingenommen. Danach folgt dann Elvis, Prince, Bob Marley, Matthew Perry von Friends, John Lennon und so weiter. Also das ist die illustre Liste. Und damit dürfte Michael, glaube ich, seit seinem Tod 15 Jahre, ich glaube 13 Jahre war der, glaube ich, auf Platz 1, zweimal war er nicht auf 1, aber insgesamt fast jedes Jahr eine sichere Bank ist er immer auf Platz 1 und wenn er nicht auf 1 ist, ist er auf Platz 2 oder Platz 3. In der nächsten Kategorie wechsle ich mal kurz rüber. MJ Innocent News und da stehe ich wieder vor dem schwarzen Vorhang. Letztes Jahr im April habe ich euch schon mal einen Abriss von dem gegeben, was bis dahin passiert ist. Jetzt geht's weiter. Im April hat sich Thomas Mazzaro auf ein Verhör eines ehemaligen Neverland Security Officers vorbereitet, der von mehreren Übergriffen Zeuge gewesen sein möchte, und zwar an sehr öffentlichen Plätzen, wie zum Beispiel in Fahrgeschäften und im Tanzstudio. Und ja, da gibt es einen 14-seitigen Fragebogen, den er ihm übermittelt hat und eingereicht hat, um das Ganze nochmal zu hinterfragen. Und solche ähnliche Fälle gab es ja schon immer. Wir erinnern uns an das Haushälter-Ehepaar aus den 90ern oder eben eine ehemalige Hausangestellte, die ja auch immer sehr unehrenhaft schon vorher entlassen wurden und auch mit Diebstählen aufgefallen sind und die sich dann so im Nachhinein auch gerächt haben. Wenn man sich über all diese angeblichen Menschen anschaut, die bei Michael gearbeitet hatten auf Neverland, sind dort immer die gleichen Geschichten zu sehen. Medienwirksam wurde versucht, irgendwas zu verkaufen, Geschichten an Tabloid, an Klatschpressen, und letztendlich war dahinter immer nur heiße Luft. Die nächste Meldung, auch aus April, und zwar wollten die Ankläger jetzt aktuell Einblicke haben in die Polizeiakten von 1993. Die Michael Jackson Produktionsgesellschaften MJJ Productions und MJJ Ventures haben versucht, das zu verhindern. In diesen Akten sind zum Beispiel auch die Hausdurchsuchungen drin, da sind private Aufnahmen aus Michael Jacksons Innersten zu sehen, aber auch die Nacktaufnahmen von Michael Jackson, die er sich ja damals zugesagt hat, die sind auch in diesen Akten drin. Und es wäre auf keinen Fall für irgendetwas relevant, das zu sehen. Und daher war man hier wollte man dieses auf jeden Fall verhindern. Am 17. Mai gab es die Meldung, dass es eine Fortsetzung der Michael Jackson-Doku geben soll, die 2019 veröffentlicht wurde. Sie soll den Beinamen The Fight for Justice heißen und eben die ganze Prozess- und Gerichtssituation beleuchten. Sie soll deutlich kürzer sein, also kein 4-Stunden-Marathon einer Pseudodoku. Dies soll eine 47-minütige Fortsetzung werden. Ja, mehr dazu ist nicht bekannt, außer dass man versucht hat, auch Michael Jackson-Fans für diese Doku zu gewinnen. Ich hoffe, dem hat keiner zugestimmt oder es haben sich keine Fans gefunden, die dafür mit dem Regisseur zusammenarbeiten möchten. Am 21. Mai kam heraus, dass der Anwalt oder die Ankläger des aktuellen Prozesses
Robson und Safechuck haben einen Anwalt, der wegen unangemessenen und unethischen Aussagen aufgefallen sein soll, weil er sich eben auch mit Boulevardzeitungen und Medien zusammengetan hat und so versucht hat, eben die Meinung der Öffentlichkeit zu manipulieren. Der Michael Jackson Estate hat einen Antrag zur Einhaltung der kalifornischen Berufsregeln gestellt, um diese zu erzwingen und damit er eben damit aufhört, irgendwelche Falschmeldungen zu verbreiten. Der Anwalt fiel aber auch weiter im Juni damit auf, dass er gegen das Biopic schoss, das rauskommen sollte. Er gab an, dass der Michael Jackson Estate und die Nachlassverwalter und Familie versucht, die Geschichte umzuschreiben mit dem Biopic. Und das war wiederum Anlass für die Verteidigung, die den juristisch vorzugehen, dass er eben aufhören soll, mit Medien zu sprechen, um diese für sich zu instrumentalisieren oder zu beeinflussen. Und und dass hier eine Verleugnungskampagne gegen Michael Jackson versucht fortzuführen. Also das zog sich letztes Jahr im Sommer über mehrere Monate. Während am 26. Juni Taj Jackson mit seinem Kanal oder mit seinem Projekt Writing History startete, muss man jetzt ja eigentlich sagen. Taj Jackson versucht ja schon seit 2019 eine Doku auf die beiden zu stellen, wo er eben diese ganzen Anschuldigungen aufarbeiten möchte. Er hat dafür einen GoFund-Spendenkanal eingerichtet, wo man auch jetzt immer noch spenden kann. Und er arbeitet seit mehreren Jahren eben an einer Doku, an ein Projekt, um eben seinen Onkel zu rehabilitieren. Und im Zuge dieses Projekts hat er jetzt einen Kanal veröffentlicht, eine Internetseite, und auf allen Social-Media-Kanälen hat er Accounts errichtet, die eben seine Vision oder sein Projekt unterstützen. Und da gibt es eben auch Videos auf den Kanälen, die heißen Writing History, wo eben auch verschiedenste Gerüchten auf den Grund gegangen wird. Da sind, glaube ich, mittlerweile 2 oder 3 Episoden online, die sind recht kurz, und damit wirkt eben Taj Jacksons Kanal jetzt eben diesen ganzen Gerüchten entgegen. Allerdings die richtige Doku, die lässt noch weiter auf sich warten. Ebenfalls im Juni haben die Ankläger von 2019 einen außergerichtlichen Vergleich vorgeschlagen. In diesen sollte es eine Zahlung geben an die beiden vom Michael Jackson Estate und ein Schuldeingeständnis. Und wenn die das machen würden, wäre der Fall für sie erledigt. Aber der Michael Jackson Estate lehnte natürlich ab. Also alles andere wäre ja auch schlimm gewesen, wenn die dem zugestimmt hätten. Im August, 24. August, die Anklage, da wurde entschieden, dass die Anklage keine Einblicke in die Akten von 93 bekommt. Somit sind auch die Einblicke in die Nacktfotos von damals nicht möglich. Also da wurde offiziell abgelehnt. Und relativ aktuell, jetzt im Dezember, gab es den Hinweis, dass eine neue Doku über den 2005er Prozess für Channel 4 in Großbritannien gerade aufbereitet wird. Das soll eine 4-teilige Serie werden, die eben alles beleuchten soll. Anhand des Prozesses soll Michael Jacksons Lebensgeschichte aufgezeigt werden, aber auch die Hintergründe wie Rassismus, Ruhm, journalistische Ethik, aber auch das US-Justizsystem soll beleuchtet werden. Das hört sich erstmal vielversprechend an, weil wir wissen ja, dass der Prozess nicht fair für Michael ablief und auch die Presse sich durch die Bank negativ auf Michael eingeschossen hat. Und da bin ich sehr gespannt, was so eine Doku bringt. Auf Channel 4 lief ja damals auch die Michael Jackson Doku, die 2019 die Anschuldigungen wieder ans Laufen gebracht haben. Dadurch ist der Sender jetzt erstmal nicht dafür bekannt, dass er sehr Michael Jackson freundlich ist. Aber diese Doku könnte zumindest jetzt etwas sein, um ausgewogen über das Thema zu berichten. Ja, wir sind gespannt, was dort für eine Doku in 2025 kommen könnte. Ja, das waren nochmal
alle Michael Jackson, MJ Innocent News aus den letzten Monaten. Und damit sind wir auch mit dem Thema wieder up to date. Und weiter geht's auf der Couch. So, da bin ich wieder. Und ja, wo wir gerade bei so rechtlichen Sachen sind, da gibt es auch nochmal ein Update von Catherine und ihrer Klage gegen den Michael Jackson Estate. Und wir erinnern uns, Catherine, da hatte ich ja schon mehrfach darüber berichtet, hatte ja versucht, Klage einzureichen gegen den Verkauf des Michael Jackson Musikkataloges, der ja für 600 Millionen verkauft werden sollte. Und diese ganze Geschichte ging letztes Jahr weiter, und zwar im April muss das gewesen sein. Da hat die Steuerbehörde bei Michael Jackson Estates sich gemeldet und wollte Nachzahlungen haben. Und da der Michael Jackson Estate nicht wusste, wie viel Rückzahlung die IRS, also die US-Steuerbehörde, haben möchte, haben sie erstmal die Zahlungen an die Nachlassberechtigten reduziert. Eingestellt kann man jetzt nicht sagen, die haben das auf jeden Fall reduziert. Catherine und die Kids und die Charity-Projekte, die ja laut Michael Jacksons Testament Begünstigte sind, die Gewinne bekommen, wurden geringer ausgezahlt. Und der Michael Jackson Estate hat das damit begründet, eben, dass sie eben nicht wüssten, wie lange sich das hinzieht und wie viel Geld die Steuerbehörde letztendlich zurückhaben möchte. Am 3. Juni vor Gericht, das war am 28. Mai, hat der Treuhänder weiterhin gesagt, dass es zu keinen Auszahlungen kommt, solange die Rechtsstreitigkeiten andauern. Die IRS forderte jetzt 100 Millionen Dollar Nachzahlungen und Strafgelder. Und der MyJack Musikkatalog sollte daher neu geschätzt werden, um eben herauszufinden, ob die 100 Millionen tatsächlich gerechtfertigt sind. Der Estate hat hier auch nochmal bekräftigt, dass die Mutter, also Catherine, und die Kinder allesamt eine Familienbeihilfe bekommen und ihnen quasi kein Wunsch abgeschlagen wird, wenn sie irgendwas brauchen sollten. Aus dem jährlichen Bericht soll hervorgehen, dass Kinder und Mutter nachweislich bestens versorgt sind, schreiben sie. Ende Juli, um den 18. Juli herum, entscheidet das Gericht zugunsten des Michael Jackson Estates. Catherines Berufung wurde zurückgewiesen. Es gibt keinen Einspruch gegen den Verkauf des Michael Jackson Kataloges für 600 Millionen US-Dollar an Sony. Und die Testamentsvollstrecker haben volle Befugnis und Autorität, den Verkauf auszuhandeln, so das Gericht, also in jeglicher Hinsicht ist der Michael Jackson Estate, diesen Verkauf zu machen. Catherine hatte ja mit angegeben, dass das nicht in Michaels Sinne war. Und sie war der Auffassung, dass dieser Verkauf gegen seinen Willen stattfand. Prince und Paris hatten von Anfang an sich nicht daran beteiligt, an dieser Klage. Biggie hatte sich zuerst der Oma angeschlossen, ist dann aber auch später zurückgegangen, weil die Anwälte von den Kids haben denen wohl schon geraten, dass sie wenig Aussicht auf Erfolg haben. Und so ist die Oma alleine in dieses Verfahren eingetreten. Mit Stand 22. August ist das Urteil rechtskräftig zugunsten des Estates. Damit ist der 600 Millionen Dollar Verkauf des Musikkataloges rechtskräftig. Ja, und damit dürfte diese Klage auch endlich vom Tisch sein, die sich jetzt ja auch schon recht lange hingezogen hat, die Streitigkeiten zwischen Catherine und dem Michael Jackson Estate. Ja, ob ich das jetzt gut oder schlecht finde, habe ich, glaube ich, auch schon mal irgendwo gesagt. Auf der einen Seite kann man es positiv sehen, weil Sony jetzt natürlich wirtschaftliche Interessen hat, auch das Geld, die 600 Millionen wieder reinzubekommen. Deshalb könnte man jetzt davon ausgehen, dass vermutlich Sony an weiteren Veröffentlichungen interessiert ist, um damit eben Geld einzunehmen.
Und entgegen des Michael Jackson Estates, die ja immer sehr zurückhaltend mit Veröffentlichungen waren in den letzten Jahren. Natürlich auch spielen die Anschuldigungen eine Rolle, wann macht es Sinn, was zu veröffentlichen. Gehen wir mal sehr stark davon aus, dass jetzt in Zukunft auch mit dem Michael Jackson Biopic es weitere Veröffentlichungen gibt und wir da hoffentlich auch neues Material zu hören bekommen. Wie aber letztendlich die Verhandlungen mit der Steuerbehörde ausgegangen sind, das habe ich jetzt nicht mehr rausgehört. Was gab es noch Neues von Michael Jackson, was veröffentlicht wurde? In der nächsten Rubrik geht es noch um Veröffentlichungen. Und zwar am 7. Mai wurde in Italien ein Film gedreht, der hieß A Gift from God, also ein Geschenk von Gott, der 2024 von Liana Marabini gedreht wurde und in Cannes Premiere feierte. Und in dem Film geht es wohl um Michael Jacksons Spiritualität, um seine Religion, auch sein Verhältnis zu den Zeugen Jehovas, Bibel, also religiöse Elemente, und seine spirituellen Botschaften auf das Leben werden hier soll dieser Film widerspiegeln. Ich habe davon nichts gefunden. Ich habe auch noch im Nachgang nochmal recherchiert, ob es irgendwie einen Trailer oder Ausschnitte gab. Komischerweise habe ich so gar nichts gefunden. Ab dem 14. Mai sollte er online sein, aber er ist einfach nirgendwo zu finden. Vielleicht habt ihr ihn irgendwo entdeckt, gerne mal teilen. Für die Recherche hat sie Jennifer Batten, die Gitarristin von Michael, aber auch Michael Bush, seinen Schneider, aber auch Karen Fay, seine Visagistin, hat sie befragt. Am 19. September wurde auf dem Toronto Film Festival eine Doku von Paul Anka gezeigt, eine neue, den Musiker. Paul Anka, His Way heißt die Doku. Und dort erzählt er unter anderem auch, wie er die Jackson 5 damals kennenlernte in den 70ern. Und auch wie er Ende der 70er mit Michael Jackson zusammenarbeitete. Michael wohnte für ein paar Tage in seinem Gästezimmer und sie schrieben an 3 oder 4 Songs, erinnert sich Paul Anka, unter anderem auch This Is It, der ja später 2009 posthum veröffentlicht wurde. Und er auch ein bisschen irritiert war, dass dieser Song veröffentlicht wurde, weil er wurde ja schon mal als I Never Heard von Saphir veröffentlicht, Anfang der 90er. Und für ihn war das völlig überraschend, dass er auf einmal an einem Song mit beteiligt war, der dann auf einmal posthum, also das ist die erste posthume Single sozusagen, ein Song war, wo er mit Michael zusammen dran gearbeitet hatte. Ebenfalls im Oktober erschien auf Netflix die neue Doku Save the Children, ein Charity-Konzert aus dem Jahre 72, wo damals auch die Jackson 5, ABC, I Want You Back and I Wanna Be Where You Are sangen. Und im Zuge dieser Veröffentlichung, das ist ein 1,5-stündiges Live-Konzert, das eben ja für, ich glaube, war das in Chicago? In Chicago, müsste ich nochmal nachgucken, auf jeden Fall. Ich hatte es mir angeschaut. Also auch schon ein gutes Konzert, also tolle Aufnahmen. Und wenn man überlegt, dass diese Aufnahmen schon so alt sind und dass man die in so guter Qualität hochgearbeitet hat, lohnt sich das auf jeden Fall reinzuschauen, wenn man sich nur die Jackson 5 anschaut. Aber ich fand das gesamte Konzert sehenswert. Es ist aber auch nicht die gesamte Aufnahme, das sind glaube ich hier so 7 Minuten und der gesamte Auftritt ging glaube ich eine Viertelstunde, also man hat es auch ein bisschen zusammengekürzt. Und die letzte Veröffentlichung ist jetzt ganz aktuell vom 17. Januar. Da erschien nämlich die Mophie High Fidelity Edition von Off the Wall auf Vinyl, in einer Doppelvinyl. Also das Off the Wall Album gibt es jetzt ganz aktuell in einer limitierten Version von 6000 Stück zu kaufen. Und die findet ihr überall da, wo man Vinyls bestellen kann. Also am besten online auf mophie.com, auch bei michaeljackson.com kann man sie bestellen. Aber auch diverse andere Online-Shops haben sie im Sortiment. Das nächste Thema, Auktionen. Und da weiß ich gar nicht, interessieren euch Auktionen? Ich finde es ja immer schade, dass so viele Michael Jackson Sachen in Auktionen landen und an höchstbietendsten zu Unsummen verkauft werden. Normalsterbliche können sich das nicht leisten. Bei Gotta Have Rock'n'Roll, da zum Beispiel, oder bei Julian's Auctions,
und bei Live Auctions, also eine ganze Reihe von Unternehmen, die sich auf Auktionen und von Erinnerungsstücken von Prominenten spezialisiert haben. Da gibt es immer wieder Sachen, Originalkleidungsstücke, die Thriller-Jacke zum Beispiel. Auch da soll eine gefälschte Umlauf gewesen sein. Also es gibt da ganz verschiedenste Meldungen rund um das Thema Auktionen. Die Billie Jean Jacke, die er auf der Victory Tour anhatte, war im April zum Verkauf. Kunstwerke und Führerschein, Heritage Auctions, da war der Führerschein zum Beispiel im Verkauf. Für $33.000 wurde der versteigert. Der Jumpsuit von der Victory Tour wurde für $18.750 verkauft. Und so weiter. Also es sind immer wieder Sachen im Umlauf. Ich reiße das jetzt hier gerade so am Rande an. Ich glaube, das reicht. Es ist immer wieder schön, wenn man die dann auch mal sehen kann. Ich weiß, bei der Kingvention vor 2 Jahren habe ich ja die Thriller-Jacke gesehen, diese schwarz-weiße, die Michael anhatte, damals auch zu mehreren Gelegenheiten. Oder auch das Spike-Kostüm aus dem Moonwalker-Film wurde dort gezeigt. Also wenn man die dann auch mal sehen kann, ist das was Besonderes. Aber wenn das immer so auf Auktionen an irgendwelche Multimilliardäre oder keine Ahnung an wen es geht, finde ich das immer sehr schade. Meiner Auffassung nach gehört das alles in ein Museum, sodass da jeder das sehen kann. Ja, und wo wir gerade beim Stichwort Kingvention sind, noch eine aktuelle Meldung jetzt gerade, die mich gestern erreicht hat. Die Kingvention 2025 findet wieder in London statt, und zwar am 24. Mai. Ich versuche auf jeden Fall dafür Tickets zu bekommen, denn die Kingvention, die bietet immer ein erstklassiges Programm rund um Michael Jackson. Ich bin sehr gespannt, wie das dieses Jahr sein wird. Und ja, mehr Infos gibt es dazu noch nicht, außer dass sie am 24. Mai in London stattfindet, in einer neuen Halle. Also es ist nicht mehr dieser Kongresssaal, wo wir vorletztes Jahr waren, 2023. Ja, und wenn ihr mehr über die Kingvention wissen wollt, ich habe auf meinem Kanal auch eine ganze Folge über die Kingvention 2023. Da könnt ihr nochmal sehen, was man da alles erleben kann, und könnt ihr euch auch nochmal selbst überlegen, ob es euch das wert ist, dahin zu reisen. Diesmal geht die Kingvention auch nur über einen Tag, 10 bis 1 Uhr, also 10 Uhr morgens bis 1 Uhr nachts, einschließlich Party und ganz vielen extra Sachen, wo man noch nicht weiß, was da so alles genau stattfindet. 2023 ging sie ja über 2 Tage und das fand ich jetzt schade, aber na gut, die Kingvention in Los Angeles, die war ja auch nur an einem Tag, letztes Jahr im Herbst, und da bin ich jetzt, ja genau, die Kingvention, ich weiß gar nicht, ob ich darüber auch schon was gesagt habe, letztes Jahr war sie ja in Los Angeles, und ja, und jetzt dieses Jahr findet sie wieder in London statt, und das wurde aber auch so angekündigt, dass die Kingvention sich jetzt offenbar auch so ein bisschen abwechselt. Alle 2 Jahre London und dazwischen wahrscheinlich USA. Aber mal gucken, wie es da nächstes Jahr weitergeht. Aber jetzt freue ich mich erstmal dieses Jahr auf Mai, Kingvention in London. Und jetzt sind wir gerade noch beim Stichpunkt Los Angeles angekommen. Da sind ja die verheerenden Brände in Los Angeles aktuell. Und alles, was man jetzt in Bezug, ich gehe nur auf die Jacksons ein, was man auf Havenhurst, das Anwesen, ja, wo Michael ja auch selbst gewohnt hat mit seinen Eltern und auch mit seinen Teilen seiner Geschwister. Havenhurst ist bis jetzt noch von den Bränden verschont geblieben, aber es ist nicht mehr allzu weit entfernt, das Feuer. Aber ich glaube, es sieht alles danach aus, dass das Feuer auch nicht Havenhurst erreichen wird. Und letztes Jahr im August gab es ja auch Brände in Santa Barbara, wo Michael seine Neverland Ranch hatte. Und auch dort hieß es, wenn das so weitergeht mit den Bränden, erreichen sie Neverland. Letztendlich haben sie aber auch Neverland nicht erreicht, soweit ich das noch in Erinnerung habe. Jedenfalls nicht da, wo die anwesend sind. Also vielleicht was im Hinterland. Ich krieg's nicht mehr zusammen, wie das genau war. Ja, das und auch im Zuge dieser Brände, die jetzt aktuell in Los Angeles stattfinden, haben auch viele an Michaels Earth Song erinnert. Wir erinnern uns an den Szenen in dem Video, wo Michael in diesen Feldern steht, die
abgebrannt sind und schlagen dort Parallelen zu den Bränden her, die gerade in den USA toben. Und so ein bisschen ist es schon beängstigend, das zu sehen, dass das Video in Betracht auf dem, was jetzt dort los ist. Also ich hoffe natürlich, dass die Brände sehr schnell eingedämmt werden und ja, alle Betroffenen schnell wieder ein Zuhause finden. Ja, das zu den aktuellen Meldungen rund um Havenhurst. Die Kingvention hatten wir gerade und auch alle anderen Meldungen. Ich glaube, ich habe jetzt alles gesagt, was es an Meldungen gibt. Und wenn ihr Meldungen jetzt noch vermisst habt, dann bitte auf meinem Kanal alle anderen Folgen anschauen, denn alle anderen News habe ich dann irgendwo in anderen Folgen thematisch reingepackt. Und damit sind wir am Ende. Ja, das war das MJ-Update News Spezial, der Start ins neue Jahr. Alle Michael Jackson News, die ich noch nicht in einer MJ-Update-Folge verarbeitet habe. Und damit entlasse ich euch jetzt aus dieser Folge, wünsche euch auch nochmal einen guten Start in das neue Jahr. Wir sehen uns wieder bei MJ Update Folge 33. Macht's gut, ciao!